Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, ich begrüße Sie alle ganz herzlich zu unserem Gebetsimpuls am Dreifaltigkeit-Sonntag. Lasset uns beginnen mit dem Kreuzzeichen im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Am ersten Sonntag nach Pfingsten feiern wir das Fest der Dreifaltigkeit, das große Geheimnis Gottes. Im Namen des dreifaltigen Gottes beginnen wir jede heilige Messe. In diesem Namen wurden wir aufgetauft. Viele Menschen beginnen und beschließen den Tag in diesem Namen. Wir glauben, dass Gott, der Vater, uns liebt und darum seinen einzigen Sohn zu uns gesandt hat. Wir glauben, dass Jesus Christus uns grenzenlos liebt und vergibt. Und wir glauben an den Heiligen Geist, der unser Beistand ist. Der Dreifaltigkeitssonntag ist ein Feiertag, der keinem Ereignis aus dem Leben Jesu, sondern einem Glaubenssatz gewidmet ist, dem Glaubenssatz der Dreifaltigkeit Gottes in Vater, Sohn und Heiligen Geist. Wir wollen uns heute das Kreuzzeichen näher anschauen und dadurch die Dreifaltigkeit Gottes in diesem Gebet entdecken. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wenn wir über das Kreuzzeichen und das kurze Gebet nachdenken, dann können wir in diesen unscheinbaren Zeichen das ganze Heilswerk Gottes, das ganze Heilgeschehen Gottes erkennen. Das Gebetswort des Kreuzzeichen beginnt mit den Worten im Namen des Vaters. Am Anfang der Bibel aber steht nicht der Vater, sondern am Anfang steht der Schöpfer. Aber hier am Anfang des Kreuzzeichens steht nicht der Schöpfer, sondern der Vater. Wir beten nicht im Namen des Schöpfers, sondern im Namen des Vaters. Ich glaube, das hat eine ganze tiefe Bedeutung. Natürlich hat Gott am Anfang alles aus dem Nichts erschaffen. Aber auch heute ist Gott unser Schöpfer. Er ist Schöpfer in der Weise wie ein liebender Vater. Für einen guten Vater sind seine Kinder sehr wichtig. Dem ist es nicht egal, ob es den Kindern gut geht oder schlecht, ob sie sich freuen oder ob sie Sorgen haben. In dieser Weise steht Gott immer zu uns als unser liebender Vater. Und wenn wir beten im Namen des Vaters, dann führen wir die Hand dabei an die Stirn. Es beginnt oben. Alles Gute kommt von oben, vom Vater, aus der Herrlichkeit Gottes. Dann kommt die zweite Bewegung beim Kreuzzeichen.
Sie geht nach unten und dabei beten wir und des Sohnes. Das bedeutet, Gott ist in Jesus Christus heruntergestiegen als Mensch, als einer von uns, ein Mensch wie Sie und ich. Ein Gott, der ganz oben war, ist nun ganz unten in Jesus. An dieser Stelle könnte man erst die ganze Lebensgeschichte Jesu erzählen. Er wurde geboren in einem Stall, ganz unten, in ärmlichsten Verhältnissen. Er wird wie ein Verbrecher am Kreuz hingerichtet. Kein Mensch kommt so tief herunter wie er, wie Jesus. Er hat Schmerzen, Enttäuschung und Leiden wie ein normaler Mensch erlebt. Darum kann er unsere Schmerzen, Sorgen und Leiden gut verstehen. In Jesus ist Gott hinabgestiegen und darum geht beim Kreuzzeichen die zweite Bewegung nach unten. Gott ist unten unter uns. Dann kommt die dritte Bewegung des Kreuzzeichens. Gehen wir mit der Hand von der einen Schulter bis zur anderen Schulter und beten und des Heiligen Geistes. Da wird in der ausgebreiteten Bewegung der ganze Oberkörper des Menschen umfasst. Das bedeutet, das ganze menschliche Leben steht unter dem Schutz und dem Segen Gottes. Alles in unserem Leben, ob wir Schönes oder Böses erleben, unsere Beziehungen, unsere Freundschaften, unsere Familien, alles, was in unserem Leben von Bedeutung ist, wird umfangen von der Kraft des Heiligen Geistes. Und wenn wir unser Beten und unser Tun im Alltag beginnen im Namen des dreieinigen Gottes, da steht Gott mit seiner ganzen liebevollen Autorität dahinter. So ist es schon bedeutungsvoll, dass wir beten und handeln dürfen im Namen des dreieinigen Gottes, der Schöpfer und Vater ist, der als Sohn Gottes Erlöser ist und der im Heiligen Geist unser Tröster und Ermutiger ist. Am Ende des Kreuzzeichens steht das kleine Wort Amen. Amen bedeutet, so ist es. Das heißt, wenn wir am Ende des Kreuzzeichens Amen sagen, dann ist das wie ein amtliches Siegel, das unter dem ganzen Heilsgeschehen steht. Dieses Heilsgeschehen, das in der Herrlichkeit beim Vater beginnt, das hinabsteigt in die Tiefen des Menschseins und das die ganze menschliche Existenz umfasst. Liebe Schwestern und Brüder, das Kreuzzeichen ist ein kurzes Gebet, aber es bedeutet sehr viel. Das ganze Wirken des dreieinigen Gottes ruht in diesem kurzen Gebet. Ich mache mir manchmal Sorgen um unsere heranwachsende Generation,
Einige katholische Kinder kennen heute leider noch nicht das Kreuzzeichen und können dieses Gebet nicht richtig beten. Da möchte ich Sie, ganz besonders Sie, liebe Eltern und Großeltern, heute einladen, mit Ihren Kindern und Enkelkindern das Kreuzzeichen zu üben und dieses Gebet dann oft zusammen zu beten. Vielleicht können Sie auch versuchen, Ihren Tag mit dem Kreuzzeichen zu beginnen und abends den Tag mit dem Kreuzzeichen zu beenden. Lasst uns jetzt am Ende dieses Gebetimpulses noch einmal gemeinsam dieses Gebet sprechen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Möge der dreieinige Gott unseren Weg begleiten, unser Leben schützen und unsere Familien segnen. Dazu segne euch der allmächtige Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit. Amen.